So Leute, hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video auf meinem Kanal. Ja, ich filme mal wieder mit der kleinen Osmo Pocket, heißt richtig geile Qualität. Und ja, wie ihr seht, haben wir es sehr, sehr spät. Mitten in der Nacht sind wir nochmal an dem Hotel jetzt, wo ich letztens alleine drinne war. Was schon am Tage richtig gruselig war. Also ich habe ein bisschen Eierflattern vor der Location auf jeden Fall. Und ja, wir gucken mal, was das Ganze so gibt. Bis gleich, Leute. Ich mach das Tor mal ein bisschen zu. Genau, okay, jetzt komm. Ja, leise aber. Okay. Warte, Licht weg, Licht weg. Okay. Okay, dann lassen wir jetzt schon mal in den Barbereich, dann gehen wir in den Restaurantbereich und dann wieder raus. Und die auch nicht aus den Fenstern leuchten. Die Tür war letztes Mal offen. Die geht nach oben. Ey, nicht, dass hier irgendwo gleich ein Penner liegt oder so, ne? Guck dir diese Bar an. Warte. Mehr Licht geht halt hier drin nicht, ne? Hier ist direkt die Fenster, ne? Das ist. Warte. Psch, psch, psch. Das ist halt leider. Leute, das ist halt leider so. Bei jedem Auto müssen wir das Licht wegmachen. Weil sonst werden wir hier in 2 Sekunden erwischt. Das war letzte Mal aber auch nicht. Ja, okay, komm, wir haben nicht viel Zeit. Das lag hier letzte Mal auch nicht. Okay, das hier musst du filmen. Warte.
Aus, also kein Licht. Weiß ich nicht. Okay, das beunruhigt mich. Die Tür war letztes Mal auf. Das hier ist Rezeption. Das hier war die Lobby. Warte, ich muss mal kurz gucken, ob es da rausgeht. Okay, pass auf. Ich mache jetzt hier einmal Dicklicht. Ja, einmal. Du filmst alles nur so. Einmal, okay. Du, warte, jetzt musst du wirklich schnell machen, okay? Film die Decke. Alter, die Decke, diese Deckenverzierungen. Einfach nur krank. Das ist heftig. Okay. Das mit Besteck. Das ist krank. Ab jetzt nur noch Rotlicht. Ich habe wirklich ein ungutes Gefühl. Ne? Ich bin hier schon. Warte. Okay, dann lass uns hier raus. Also aus dem Bereich hier verschwinden. Wie lange hast du schon eine Aufnahme? 11 Minuten. Ja, okay. Wir können kurz noch da gehen. Scheiße, was ist das? Oh mein Gott. Okay, das ist krass. Guckt euch das mal an. Alter, einmal. Manche kennen es vielleicht aus dem Restaurant oder so. Guckt man sich so extra. Boah, das ist so creepy. Alter. Vielleicht hört es auch darauf. Das okay, sollen wir wieder rausgehen? Ich weiß nicht, was ist hier noch so? Nur noch Hotelzimmer, aber oben sind die Fenster alle offen. Ja, da oben weiß ich nicht, ob jemand ist halt. Ne? Ja, deswegen. Ich will hier ehrlich gesagt raus. Ich hab grad was gehört. Ja, lass rausgehen. Warte, pass auf. Warte. Ich hab richtig Schiss jetzt.
Einfach weg. Ja, doch, ab und zu habe ich so ein komisches Geräusch auf jeden Fall gehört. Ja. Das war wie so ein, als würdest du irgendwas über den Boden schleifen oder so. Ja. Junge, Alter. Leute, was haben wir hier gerade wieder für einen Scheiß erlebt? Ohne Witz, das war zu krass. Sorry, wenn das Video nicht so lang geworden ist, aber ihr seht ja selber, dass hier trotz, dass wir so spät in der Nacht haben, dass hier trotzdem noch eine sehr, sehr belebte Gegend ist. So Leute, wenn euch das Video gefallen hat, lasst wie immer einen Daumen nach oben und ein Abo da. Aktiviert die Glocke, um nichts zu verpassen. Schaut auch bei Niklas vorbei. Ich weiß nicht, was ich dazu noch abschließend sagen soll. Es war einfach absolut gruselig. Ich habe immer noch Adrenalin in mir und bin hellwach, obwohl wir 2 Uhr durch haben. Und ja, Leute, bis zum nächsten Video und ciao.